Ankommen und sich wirklich daheim fühlen, das dauert noch eine Weile. SRF bei den Leuten Heimweh ist eine Sendung, wo wir das Gefühl von Heimweh thematisieren. Wir begleiten in dieser Sendung Rückkehrerinnen und Rückkehrer, die entweder aus dem Ausland zurückkommen in die Schweiz, aber auch innerhalb von der Schweiz, zum Beispiel von der Stadt aufs Land oder von einer Mietwohnung in ein Einfamilienhaus. Im Kern geht es um Heimweh und um die Heimat. Der Publikumsrat hat sehr Freude an dieser Sendung. Wir haben viel diskutiert, wir haben gerne diskutiert. Die Geschichten, die faszinieren. Was uns im Rat ein bisschen irritiert hat, ist so, was sind denn die Zusammenhänge zwischen diesen Geschichten? Also, sie sind ja eigenständig, aber man hat den gemeinsamen Nenner nicht ganz verstanden gehabt. Das ist absolut auch unsere Analyse. Wir haben versucht, in dieser Sendung drei verschiedene Geschichten eigentlich zu verweben und haben am Schluss auch müssen einsehen, das ist uns nicht gelungen, weil die Geschichten halt unterschiedliche Thematiken zu dem Thema Heimweh haben. Ich habe es einmal so zusammengefasst, dass es eben nicht eine Sendung ist, die nur um das Thema Heimweh geht, sondern um Heimweh, Heimat im Krieg und Heimatlose. Die Geschichten haben sich entwickelt, über das haben wir auch reichlich diskutiert und die unterschiedlichen Generationen haben es auch unterschiedlich wahrgenommen, aber so die Redundanz, immer wieder sagen, jetzt ist es so weit und jetzt kommt das oder das ist passiert, das hat mit der Zeit auch so ein bisschen Irritation ausgelöst oder eine Langweile beim Publikumsrat. Sehr einen spannenden Input. Das wird bei uns intern auch immer sehr stark diskutiert, wie viel Redundanz braucht's. Wir gehen halt davon aus, dass nicht jeder Zuschauer alle Sendungen schaut und darum ein bisschen Wissen muss haben, dass er weiss, wo ist die Geschichte, was ist vorher passiert. Der Titel der Sendung Heimweh lässt eigentlich erwarten, dass es um etwas geht, mit Herzschmerz, etwas, was ist. Aber die erzählen eine Geschichte, die erzählen das, was die Menschen verändert, was sie unternehmen. Das finden wir viel, viel spannender. Von dort her lässt sich eigentlich ein anderer, neuer Titel finden, der spannender ist, der näher an den Inhalt herankommt. Weil das gefällt uns sehr. Das ist ein super Punkt, den wir auch sehr gerne aufnehmen. Wir sind jetzt wieder im Casting für eine neue Folge von Heimweh und ich denke, Geschichten, das ist unser Kern und wir wollen eigentlich Menschen begleiten, die eine Geschichte haben, die etwas unternehmen, die Hürden haben und wir finden das wichtig, dass wir das auch einfliessen lassen in die aktuelle Suche nach neuen Protagonistinnen und Protagonisten für Heimweh. SRF bei den Leuten Heimweh oder SRF mit den Leuten gefällt dem Publikumsrat sehr. Geschichten, die zeigen, wie sich das Leben des Menschen verändert, das betrifft eigentlich alle. Und darum ist es ein wichtiger Punkt, dass so eine Sendung Platz hat. Für mich war es ein spannender Austausch mit dem Publikumsrat nach über 10 Jahren im SRF, das erste Mal notabene. Und wir haben ganz viele Inputs mitgenommen, die wir jetzt versuchen, in die neue Staffel, die dann im Juni 2023 ausgestrahlt wird, einfliessen zu lassen.